Game time. Jacob gegen Johannes. Boah. Noch einmal? Noch einmal, ja. Over there on us. Ja. Nee, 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 das hört ja gar nichts aus. Over there on us. Probier's einfach mal. Was, James Woodard vielleicht? Mhm. Äh, Jonah? Heard about it? Ja. Was? Was ne Verarschung. Oh yeah. Nein, das ist 1-0. Ich trink kein Wurstwasser. Nächster. War das Justin Silent? Ja. Ausgleich. Ich trink. Groß, neißer, cool. Äh, Luki? Ja. Juhu. Zens. Matchball. Let's go. Na, mach schlau, schlau, sanui. Das ist ein langer noch. Du musst nochmal hören. Na, mach schlau, schlau, sanui. Du musst mit, du musst mit Jopp. Nächster hören wir weg, ja. Jetzt noch einmal. Na, mach schlau, schlau, sanui. Sanui. Vobourg? Vobourg? Ja. Jawoll. Musst du das jetzt trinken, oder was? Ja, ja. Ja, jetzt. Aber es ist nur so ein bisschen, ne? Ne. Was? Boah. Ja. Weiter. Boah, ne, man. Weiter. Du hast verloren. Ja, nein. Ist ja eklig. Eigentlich musst du ganz ausdrinken, ne? Nee. Ich trinke eine, eine Kappe. Oh, lecker. Boah. Lecker. Stark gespielt. Kann ich gleich duschen gehen danach? Ich krieg komplett nach Wurst.